Es ist ein Staubbefeld, in das ein schwarzer Regen fällt. Es ist ein brauner Baum, der einsam dasteht. Es ist ein Zischelwind, der leere Hütten umkreist. Wie trau ich diese Abend. Von Weiler vorbei. Am Lager unserer Gäste. Es flüstert vor, wer nimmt man richtig schuld. Noch bebt, wer nimmt von verruchter Wollast süß. Wir beten noch, verzeih uns, denn Maria.